Gemeinsam etwas auf die Beine stellen, herzensgut zusammenwirken, Liebe teilen, das ist Glück, allumfänglich Wohltat bereiten, Bedingungslos dem Freund zur Seite stehen, die Jungen und die Alten, Alle unter einem Dach, freiem Willen, gerecht in der Tat, Gedanken nähren und befruchten, Hände, die zusammenhalten, So wird es uns gar gut gelingen und Sinn erfüllt, Wird Leben sich gestalten, im Spielen, Forschen, Schaffen, Im Lernen von der Natur, Frohgemut und Segensreich, Lasst uns dies Dasein feiern.